Unter der Überführung heisst unser Adventstürli am heutigen Tag. Herzlich willkommen. Hoi zusammen. Saletti. Hoi. Wo ist es? Ho, ho, ho. Ich verpasse es. Ja. Ah, da. Hui. Ui. Das ist echt schwierig. Oh nein. Fehl. Nein, voll im geschlagen. Fehlgeschlagen. Ja, mir auch. Ist jetzt das zu schnell gewesen wahrscheinlich, hä? Oh, der Schulti. Oh. Ja. Abgeschlossen! Nein, Jawohl. sicher. Nein, ich habe es Obwohl ich nicht, hure schräg gekommen bin, aber schön auf den Rädern gelandet. ich has nicht einmal Ja, gesehen. schon. So, Abgeschlossen. neuer Versuch. Schon. Yeah. Man braucht gar nicht so viel, gell? Nein, kannst du eine Art in der Wiese landen, hoi. Oi, oi. Wo kommt denn der Knot? Ah nein, das war der Schulter gewesen. So, abgeschlossen. Abgeschlossen. Ja, der ist Wunderbar. Jetzt, der ist jetzt ein bisschen billig gewesen. Schau, jetzt kommt ich gerne über den Zug da rein. Jetzt ist er weg. Asshole. Also, schöne Adventszeit. Ciao zusammen. Tschüss. Jetzt.